Habe Bank betrogen, JZ gesteht Affäre. Habe Bank betrogen, JZ gesteht Affäre. Rapper gestand Seitensprung und sprach darüber, wie er und Bank ihre Probleme wieder in den Griff bekommen haben. Gerüchte um JZs angebliche Untreue hielten sich lange Zeit hartnäckig. Im Interview mit der New York Times gestand der Rapper nun erstmals völlig offen, dass er seine Frau Bank tatsächlich betrogen hat. Es gibt Zeiten, in denen will man einfach nur überleben. Deshalb wechselt man in den Überlebensmodus. Und was passiert dann? Du legst all deine Emotionen ab. Man wird emotional kühl und spürt keine Verbindung mehr zu seiner Frau. In meinem Fall war es wirklich hart. Und es kam zur Untreue, erzählte der Rapper über seine Affäre, die auch Bank in ihrem Album Lemonade an vielen Stellen besingt. Der beste Platz bei einem Hurrikan ist mittendrin. Und genau dort saßen wir, wo es am meisten wehtat. Und wir fühlten uns wirklich unwohl. Wir haben uns viel unterhalten und ich bin wirklich stolz auf ihre Musik. Und am Ende des Tages hegen wir beide gesunden Respekt für die Arbeit des anderen. Ich finde sie unglaublich. Eine Therapie habe ihm und Bank, mit der JZ seit 9 Jahren verheiratet ist, schließlich geholfen, ihre Probleme wieder in den Griff zu bekommen und eine Scheidung zu vermeiden. Die Identität seines Seitensprungs lüftete JZ nicht. Banks Song Sorry soll eine Abrechnung mit der Untreue ihres Mannes sein. Darin singt sie über Becky mit den schönen Haaren. Entschuldigung in JZ ist Song 4:44. Allen Unkenrufen zum Trotz bewältigte das Paar seine Krise und ließ sich nicht scheiden. Ganz im Gegenteil, im Juni wurden die beiden Musiker, die bereits Tochter Blue Ivy haben, Eltern von Zwillingen. In einem seiner Songs spricht er dennoch über die Gewissensbisse, die ihm nach seinem Seitensprung plagen, wenn meine Kinder wüssten. Ich würde nicht mal wissen, was ich tun würde. Wenn sie mich nicht mehr auf die gleiche Weise ansehen, ich würde wahrscheinlich sterben mit all dem Schamgefühl, so der Rapper auf seinem Track 4:44, in dem er sich auch bei seiner Frau für seine Untreue entschuldigt. Es brauchte diese natürlichen Zwillinge, um an Wunder zu glauben. Ich habe für dieses Lied viel zu lange gebraucht. Ich verdiene dich nicht.